Wie man es mir vielleicht ein bisschen anmerkt, fällt es uns gerade schwer, die Kamera in die Hand zu nehmen und es irgendwie gut tut, mal eine Pause zu machen. Gefühlt fällt der Van auch auseinander und wir müssen Lösungen finden für unser Dach. Gleichzeitig passiert super viel im Hintergrund. Willkommen zu einer neuen Folge mit uns, mit Neuland Stories. Wir waren heute schon unterwegs. Wir haben eine kleine Wanderung gemacht zu einem Wasserfall. Viel Wasser war nicht mehr da, aber war trotzdem eine richtig entspannte Wanderung im Schatten, um ein bisschen der Hitze zu entfliehen. Aber wir haben schon gesehen, es ziehen ein paar Wolken auf, deshalb es ist auch Regen vorhergesagt, wird sowieso ein bisschen abkühlen. Willkommen zu unserem neuen Zuhause, zumindest für heute, weil wir sind nicht in der Waschanlage, um Groot sauber zu machen, sondern weil wir uns vor dem Regen verstecken, denn unser Dach ist einfach komplett undicht. Naja, vielleicht nicht ganz komplett, aber wir haben ein paar Stellen, wo wir quasi mit den Händen ans Blech kommen und das war richtig nass. Und jetzt haben wir die Befürchtung, dass unser Roof Rack zu viel Spannung aufs Dach erzeugt und durch die Vibrationen wir vielleicht unser Dach undicht gemacht haben. Und das müssen wir jetzt rausfinden. Aber natürlich regnet es gerade. Also sitzen wir erstmal den Regen aus und wenn die Sonne dann wieder da ist, müssen wir da mal einen genaueren Blick hinwerfen. Mir fällt gerade das Thema ein. Thema Werkstatt finden, Probleme mit dem Van, wie Probleme beheben. Wir sind gerade auf der Suche nach einem Thema für unseren Podcast. Haben wir gerade gefunden. Ja, wir hoffen einfach, dass die Menschen hier von der Waschanlage uns hier stehen lassen, solange es regnet. Ich finde auch sonst in den Werkstätten, die wir jetzt, also mir fallen jetzt vor allen Dingen die mexikanischen ein, wo wir auch den Ölwechsel gemacht haben. Es war alles ein bisschen abenteuerlich. Podcast ist im Kasten und pünktlich kommt die Sonne raus. Genau als wir fertig waren. Also packen wir jetzt zusammen. Es geht zurück auf den Parkplatz vor Shauna und Tosas Wohnung. Und dann gucken wir mal aufs Dach und gucken, ob wir vielleicht irgendwie einen genaueren Blick drauf werfen können, wo es denn vielleicht eventuell undicht sein könnte. Sonne! Aber es ist auch schon wieder eine Wolke da. Ja, es sieht ganz schön dunkel aus und nicht nach Sonne da. This is just like 3 or 4 hex screws here. It's small in there, huh? Wir müssen immer noch rausfinden, wo es tropft, aber haben hier und da, bevor wir alles neu machen, wir gehen jetzt glaube ich dann so Stück für Stück vor und machen die eine Naht dicht, dann die nächste, gucken was passiert, machen einmal das Roof Rack runter, machen wir alle Nähte nochmal neu. Und dann müssen wir gucken, wie wir ob wir das Pulver beschichten, das Roof Rack, oder ob wir unsere Farbe benutzen, die wir eh schon haben. Und dann kommt alles das, was in der Inspektion am Donnerstag anfällt. Yay! Es gibt nicht nur schlechte Neuigkeiten. Basti hat Erdbeeren besorgt für mich. Nur für mich alleine. Ja, Moment. Die schnibbel ich jetzt klein zusammen und die gibt es dann nachher zum Nachtisch.
Erdbeeren sind geschnitten, bisschen Zucker drauf und Peppi und ich, wir gehen jetzt eine Runde unten am Hafen spazieren und danach gibt es dann Erdbeeren mit Joghurt. Bis gleich. Bis gleich. We've been alone for a while. Me and my heart were tired. As long as you're away from us, we're just living in the past. As long as you're away from us, I'm captive in my heart. And there's a good chance we won't survive. What have we done to us? What made the curtains fall? Now I can only Nach dem Regen kam jetzt mit der Sonne auch der Wind und mit dem Wind kommt jetzt der ganze Rauch von den Waldbränden nördlich von Quebec und in Ontario und an der Ostküste hier rüber gepustet und es macht so eine richtig merkwürdige Stimmung. Das ist so richtig, kann es gar nicht beschreiben. Es liegt so ein Smog eben in der Luft und manchmal riecht es auch richtig verbrannt und ja. Aber es ist schön, dass die Sonne wieder da ist. I've been working like a dog, day and night, trying to finish up this job and do it right. There's only a few things that a man like me needs, and Jesus whiskey, and you're right next to me, singing, hey honey, I'm coming home. I don't know why you're gone so long. Hey honey, I'm coming home to you. Say, hey honey, promise please that you're gonna be the light on for me. Hey honey, I'm coming home soon. You know what we're gonna do. Heaven knows that you put your time into it. Hell of a woman, sweet red wine, and how you choose. The streets feel alive. We're mixed with light. Ghost town blown down, and life shines back. Go fast, such a blast on a train with a boat on a plane, so good to feel the rush again. And it's never coming down. We're invincible. Guten Morgen. Wir stehen schon vor der Werkstatt, waren gerade noch kurz eine Runde mit Peppi draußen und Basti ist schon einmal drin und klärt ab, wann wir denn möglicherweise drankommen können. Ja, hoffentlich müssen wir nicht allzu lange warten. Dauert noch ein paar Minütchen, dann holt er uns ab und den Wagen in die Werkstatt. Und aber wie lange es dauert, kann er natürlich noch nicht sagen. Und dann wissen wir mehr.
gut ist in der Werkstatt. Und wir wechseln mal unseren sonnigen Platz hier draußen in die schattige Ecke da hinten. Da ist er wieder. Das Licht tauschen wir selber aus. Wir haben die Zeit gut genutzt, soweit es ging. Unsere Akkus waren nicht ganz so voll. Hier draußen ein bisschen gearbeitet. Jetzt laden wir alles rein und dann besprechen wir mal, was wir alles gemacht haben. Das ist unser täglicher Ausblick gerade aktuell. Was nicht der schlimmste ist, den wir je hatten, aber ja. Wir sind hier quasi auf dem Parkplatz, Basti werkelt draußen schon wieder am Van rum, weil auch eine Glühbirne kaputt ist. Und gleich kommt noch unsere neue Transporttasche wieder hoch aufs Dach. Das mussten wir runternehmen in der Werkstatt gestern, weil sonst der Van nicht reingepasst hätte. Aber so konnten wir zumindest direkt mal checken, ob die auch dicht hält und wasserfest ist. Also kann sie wieder hoch aufs Dach und ich mache jetzt erstmal einen Kaffee. Kaffee und Chai sind fertig und ich habe uns noch ein leckeres Müsli gemacht mit Joghurt, Äpfel, Banane und ein bisschen Selfmade Granola oben drauf. Basti räumt gerade auch zusammen, packt die Tasche nach oben und dann frühstücken wir erstmal lecker. Und um ehrlich zu sein, wie man es mir vielleicht ein bisschen anmerkt, fällt es uns gerade schwer, die Kamera in die Hand zu nehmen und euch mit in unseren Alltag zu nehmen. Irgendwie passiert nichts Spannendes, was auch irgendwie gut ist, weil wir auch gerade sehr reisemüde sind und es irgendwie gut tut, mal eine Pause zu machen. Gleichzeitig passiert super viel im Hintergrund. Gefühlt fällt der Van auch auseinander und wir müssen Lösungen finden für unser Dach und ja, von der Werkstatt gibt es auch noch einiges zu berichten. Ich glaube, da haben wir die Kamera dann gestern auch nicht mehr in die Hand genommen, aber ja, das erzählen wir gleich, wenn wir gefrühstückt haben, was dann da noch in der Werkstatt los war. Also, liebe Leute, in der Werkstatt war es semi-erfolgreich. Ja, so würde ich betiteln. Wir haben ja nur eine Inspektion, was heißt nur, also wir sind jetzt nicht hingegangen, weil irgendwas kaputt war, sondern wir wollten eine Inspektion machen, einmal alles durchchecken lassen und gucken, ob wir irgendwas machen müssen, ob wir vielleicht noch Teile bestellen müssen aus Deutschland und wollten vor allen Dingen unseren Zahnriemen austauschen. Den hat Svenny aus Deutschland mitgebracht. Und soweit war eigentlich alles okay.
Wir mussten eine Schraube aus dem Reifen entfernen lassen, die wir uns reingefahren haben. Nicht mal so eine kleine. Ja, die war bestimmt so groß. Naja, nicht ganz. Dass So, wir die nicht gehört haben. nee, die war genau weiter als das Gummi. Also, ja, die ist nicht auf die Straße gekommen. Aber das war vielleicht auch unser Glück, weil dann hat sie sich noch weiter reingebohrt. Wurde geflickt, alles wieder gut. Wir haben die hinteren Bremsen, die Bremsbeläge austauschen lassen. Das funktioniert jetzt auch wieder richtig gut. Die sind schon ein bisschen auseinandergefallen. Das war Zeit. Und ansonsten wurde uns gesagt, dass Groot sehr gut aussieht, alles passt. Und dann war noch die Sache mit dem Zahnriemen, die wir machen lassen wollten. Der wurde schon länger nicht mehr gewechselt. Aber um das machen lassen zu können, braucht man Spezialwerkzeug. Sprich, wir haben jetzt die Ersatzteile, aber kein Werkzeug, um es... Ja. Habe ich dir reingeredet? Nee, Was denn? also ja, aber... ja, und das Problem ist, die Jungs aus der Werkstatt haben rumtelefoniert und die kriegen auch dieses Werkzeug nicht, weil das braucht man hier einfach nicht. Denn der Motorraum von dem baugleichen ProMaster ist einfach größer und anders verbaut, der Zahnriemen. Und jetzt müssen wir rausfinden, wo wir das Werkzeug herkriegen oder ob das aus irgendjemand machen kann. Ja, und das ist das einzig Blöde. Wobei, nee, nicht das einzig Blöde, denn unser Dach ist noch ein bisschen undicht. Es hat hier wahnsinnig viel geregnet und dadurch haben wir mal wieder gemerkt, dass hier die Ecken hier vorne nass werden. Ja. Und jetzt müssen wir rausfinden, ob das an der Naht liegt, die wir noch nicht ausgebessert haben, oder am Roof Rack. Oder vielleicht an der Windschutzscheibe vorne, dass die auch nicht mehr so richtig... Ja, das hast du mal in einem YouTube-Video gesehen. Aber Ja, das könnte sein. es könnte sein. Also das müssen wir auch rausfinden. Aber da wir sowieso irgendwann mal das Roof Rack abbauen wollten und einmal komplett alle Nähte nochmal neu versiegeln und das Roof Rack rostfrei machen und nochmal neu painten. Und ja, lackieren. wir packen nochmal Dichtungsmaterial auf Dichtungsmaterial. Ja, viel hilft viel. Ja, wir waren bei Experten und die meinen, das Beste, was ihr jetzt machen könnt, ohne super viel Geld auszugeben, ist es einfach nochmal abzudichten. Ja. Und Das werden wir ausprobieren. Roof Rack nochmal neu lackieren und dann wird das auf jeden Fall für diese Reise zumindest wieder gut sein. Und dann gucken wir, was wir machen, wenn wir wieder irgendwann zurück Zu Hause nach sind. Europa kommen. Mal gucken, ob dann das Roof Rack ganz wegfliegt. Schauen wir mal. Ist eine Lösung, mit der wir erstmal klarkommen. Wir müssen es nur machen. so ist es halt. Aber bevor wir dazu kommen, müssen wir erstmal ein Video für euch schneiden. Was sollen wir sagen, liebe Leute? Das war eine etwas andere Woche und ein nicht ganz so aufregendes Video, vermuten wir mal, wie sonst vielleicht. Trotzdem hoffen wir natürlich, dass ihr Spaß hattet und es kann halt nicht immer nur Highlight-Wochen geben. Wir sind aber auch gar nicht so unglücklich darüber, denn diese kleine Pause von allem, vom Reisen, vom zu viel Film, musste irgendwie auch mal sein. Aber wir hoffen natürlich trotzdem, ihr hattet Spaß und lasst uns dennoch einen Daumen da. Wir würden uns riesig freuen. Nächste Woche geht es natürlich weiter. Falls ihr es noch nicht getan habt, Kanal abonnieren nicht vergessen. Und das Support-Herz in den Kommentaren nicht vergessen. Wir kümmern uns jetzt erstmal darum, was wir alles machen müssen und suchen Lösungen. Und würden uns natürlich freuen, wenn ihr nächste Woche dann wieder mit dabei seid. Hier aus Kanada. Danke. Ende. Es geht ja eh noch. So, jetzt spielen wir unsere Papa.